Ich greife noch einmal zu Stift und Papier, bevor meine Seele im Äther erfriert. Mephisto hat schon die Nahrung lanciert, ich hätte die Schwellen zum Jenseits passiert. Ey alter, rief ich, das kannst du knicken, ich lass mich nicht einfach zur Hölle schicken. Und wenn ich schon dreimal die Sex wähle, fließt Absinth in den Abgrund meiner Kehle. Früher mal hab ich an das Gute geglaubt, doch dann hab ich mit Mephisto zu tief ins Glatz geschaut. Und meinen Augen nicht getraut, die menschliche Natur entpuppte sich im Sofa als leibhaftige Huhr. Frag mich mal, mit wem ich Pferde stehle, ich zähle bis drei, dann verkauf ich meine Seele. Meine Liebe zu Menschen hält sich in Grenzen, ich hab keinen Bock auf Interdependenz. Ja was? Na was, was ich von dir halte, erzähl ich, wenn ich deinen Arsch mit einem Rhyme spalte. Sorry, wenn ich ehrlich bin, viele Gäste, die spärlich sind, bin ich aber längst noch nicht gewaltverherrlich.